So, jetzt sind wir in Hamburg hier beim Christian Stege, Soundgarage Schenefeld, nahe Hamburg. Na, einmal den kurzen Schwenk. Da ist der Christian und da ist auch unser alter Bekannter, der Focus, den wir ja schon in Celle hatten, um den CAN-Bus auszulesen. Der Christian hat den Einbau fertig gemacht. Türdämmung, Lautsprecher, die komplette Installation. Einmal den Kofferraum jetzt in hübsch. Ein kleines bisschen Subwoofer dabei, an der Pico 1. Eine Pico 810 steuert den Rest. Das CAN-Modul ist mittlerweile auch eingezogen, greift also die Informationen vom Fahrzeug ab und steuert damit unsere Pico Endstufe. Ja, und für das Ganze gibt es noch eine Abdeckung. Ich weiß nicht, Christian, magst du die mal auflegen? So, wunderbar. Damit sieht man nichts mehr. Das Fahrzeug ist komplett alltagstauglich. Klingt aber erste Sahne. Und die kleine technische Besonderheit, darum ging das ja bei der ganzen Geschichte hier, war ja direkt digital am Ford Radio vorbei in die Pico zu streamen und das Ganze über das Ford Radio und die Lenkradfernbedienung zu steuern. So, der Trick an dem Auto hier, es ist eigentlich hundertprozentig original, alltagstauglich. Man hat keinerlei Einbußen irgendwie im Komfort oder in der Steuerung oder in der Bedienung. Ich steige ein, mache die Zündung an, das Radio läuft. Sind wieder da. Ich höre mein Radio. Alles gut. Der einzige Unterschied, was wir gemacht haben, ist, wir hatten ja in den Folgen davor, in Teil 1 bis 4, schon mal geguckt, was kommt aus diesem Radio raus. Und das ist unter HiFi-Gesichtspunkten. Also das Auto hier, der Christian hat das toll gebaut und die Einmessung, Eingangs-Equalizing und Phasenkorrektur funktioniert sehr gut. Man kann hier richtig, richtig gut Musik hören. Aber es ist halt nicht High-End. Das Signal ist einmal verbogen worden, dann geht das über den High-Level-Ausgang raus und dann wieder gerade gebogen. Die Impulsfreude und die Attacke, der Knall auf den Punkt geht dabei ein bisschen verloren. Und um den in diesem Auto nochmal wieder zu bekommen, haben wir halt diesen direkten digitalen Weg in den DSP gewählt. Und auch davon merke ich im Betrieb gar nichts. Ich wähle meine digitale Bluetooth-Quelle an. Habe die komplette Steuerung übers Radio wie gewohnt. Das Handy liegt nur daneben. Ich habe die Lautstärkeregelung übers Radio. Lenkradfernbedienung, alles funktioniert wunderbar. In dem Moment, wo PDC aktiv wird oder ein Telefonanruf reinkommt, schaltet das CAN-Bus gesteuert wieder zurück auf die originale analoge Tonquelle. Und so ist maximale Klangperformance gegeben, ohne auf irgendeine Funktion oder irgendeinen Komfort im Fahrzeug verzichten zu müssen. So, das war's im Prinzip für diesen Focus. Projekt in meinen Augen erfolgreich abgeschlossen. Ja. Wie gesagt, Christian Stege, Soundgarage Hamburg, hat den jetzt auch perfekt drauf, auch vom Innenleben, von der Technik. Ist immer so, beim ersten Mal müssen wir ein bisschen unterstützen und jetzt sind die Codes rausgeschnüffelt, jetzt ist die Firmware für das CAN-Modul fertig und improvisieren wir mal ein bisschen. Ich nehme mal mein Ansteckmikrofon ab und übergebe mal an Christian. Der sagt vielleicht noch ein bisschen was zum Resümee, was der Kunde dazu sagt. Ja. Ich verabschiede mich schon mal. Das letzte Wort hat Christian. Ja, danke.
Ja, hallo auch von mir. Wie wir alle wissen, gibt es beim Ford einfach ein paar Probleme, die ich im Vorfeld mit Mosconi Gladen Mosconi, wie man es auch immer nennen mag, vorher einmal abgeklärt habe. Habe dort auch einen super Support von Frank Miketta bekommen. Nach, ich sag mal, einmal kurz das Auto nach Celle fahren mit dem Kunden zusammen, dort einfach mal 2, 3 Tage stehen lassen, war auch das Fahrzeug, wie ihr in den vorigen Videos gesehen habt, ausgeschnüffelt und somit konnten wir dann auch mit dem Umbau beginnen. Wir haben das Fahrzeug komplett umgebaut, sprich alle 4 Türen gedämmt bis hinten gegen, sowohl Außenblech, Aggregateträger, Türverkleidung, damit auch wirklich alles ruhig ist. Haben von Mosconi die Pico 8-10 DSP und eine Pico 1 eingebaut mit 2 Gladen SQX Subwoofern. Und ja, habe das Ganze dann, ich sag mal, gut umgesetzt, dass das Fahrzeug auch wirklich für den Alltag voll nutzbar ist, dass man auch wirklich ganz normal einkaufen gehen kann und einfach hinten alles reinschmeißen und fertig. Der Kunde kam damals zu mir mit dem Wunsch, dort HiFi einzubauen in dieses Fahrzeug. Und da wusste ich schon, Moment, Ford mit dem besagten Soundsystem, das gibt da Probleme. Und das haben wir aber super gelöst. Und ja, jetzt ist da auch richtig Musik mit im Spiel. Das Auto macht richtig schön Spaß. Der Kunde ist mega glücklich, hat auch vielen, vielen Dank gesagt in Richtung Gladen Mosconi. Das ist wirklich ein wirklich guter Support gewesen. Und somit haben wir auch dieses Fahrzeug mit diesem A2B-Bus voll in den Griff gekriegt. Und ja, was soll ich sagen? Das Fahrzeug spielt und in Zukunft macht ein Ford keinen Stress mehr. Ich verabschiede mich, vielen Spaß beim Gucken. Frank, jetzt bist du wieder dran.